Let me show you this little washing machine that I got from Temu almost 2 years ago. I use it all the time, twice a week, for my dishcloths. I really like to wash them separate. I can add some extra powder and detergent in there just for extra cleaning, and that's why I really like this little machine. Ik wil je wijzen waar deze kleine wasmachine schaffen deed. Ik heb mir die von Temu gekauft, meest voor jaar 3. En daar heeft me nog helemaal getrubbeld. Die schaf sehr fein. Ik brukte ein paar zweimal de week für meine Abwaschkadern en aufdrehhundiger. Ik leg daar potty te waschen en dan heb ik mijn Norwex detergent. Om de extra sehr reinmaken, dat selber wat de baan is. En dat is waarom ik deze machine zo sehr gleichen doe. You can actually fold the machine, so it takes up very little space. It's super easy to use it. All you do is take out the little hose and hang it on the little hook so you don't make a big mess like I have done a couple times. And then add your hot water, your detergent, and your cloths. You can have 4 to 5 cloths in there. Depends how big they are. Du kannst diese Waschmaschine topfolden, dat de meest kunnen ruim wegnemen. Du kannst de irgendwo nunger stappen am Schop nehmen, so dann hast du die nicht alle wie in Raum stehen. Und du musst bis auf kleine Schlauchstier von unserer Waschmaschine, du Buben, du hast einen kleinen Haken, wo die den abhängen ist. Door dat bis zum Blut oder Butter rütteln. Ich habe ein paar Mal so getan, dass ich das für jeden habe. Dann jord ich die Butter nehmen und dann praten wir das alle bei jeden an. Ich weiß nicht, von wo das herkommt, dann fällt mir das bei. Ich habe den Schlucht, den ich habe gehangen. Du kannst hier vom Feuer bei 5 Kadern nehmen, er tun über große sein. Und ich brauche mir Norwex Pulver. Ich habe ein Pulver, wo du extra zum so Deep Cleaning ist. Wenn die Kadern haben, so selber du bin. Und dort lädt auch ein Deutsch, wie los, wenn er dort fertig ist. Und dann brauche ich dort auch mit dort andere Pulver taub. Und obwohl ich hier sein, weil ihr rennt dich dort Butter seht, ist das meist nicht deutlich. Aber ich habe die Weg dann sehr gebackt und ich stelle mir vor, was dann was Schokolade gewasst mit den Kadern. Aber das wurde erst jedes Mal, wenn ich meine ganze Zeit Kadern nicht gewaschen habe, als so ganz grün und rentig. So rein merkt ihr dort. You can see how the water looked after I was done washing all the cloths. The detergent that I use from Norwex really helps to get all the dirt out, and since I can add more powder in this little machine than in a big washing machine, I really like this, that I can really deep clean my dishcloths. It comes with a spinner, but it's not working for me anyway. I tried it. My hands are doing a better job getting all the water out than that little spinner did, so I never used it. But I will link this washing machine in the description box down below if you're interested in buying it. Diese washmachine kommt mit einem kleinen Spinner, aber ich kann mit meinen Händen viel Dollar uitbringen aus der kleinen Spinner dort, so ich habe den schon mal gebraucht. Ich werde den Link unter mein Video handeln, wo ihr kann diese Maschine schauen. Vielen Dank schon für Kicken, und wenn die das Video gleichen, und die denken, die Freunde wollen das Video gleichen und die wollen diese Maschine ausprobieren wollen, dann kann ihr diesen Video auch schauen. Und nicht vergessen, meinen YouTube channel to subscribing. Thank you guys for watching, and if you like this video or you think your friends might like it, you can share it with them, and don't forget to subscribe. See you on my next video. Bye!